Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Bitte für uns! Heiliger Michael, du Tröster der armen Seelen! Bitte für uns! Heiliger Michael, von Gott beauftragt, die Seelen nach dem Tod zu empfangen! Bitte für uns! Heiliger Michael, unser Fürst! Bitte für uns! Heiliger Michael, unser Fürsprecher! Bitte für uns! Erschöne uns! O Herr Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erhöre uns, O Herr Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erbarme dich unser, O Herr Christus, höre uns Christus, erhöre uns Bet für uns, o heiliger Erzengel Michael Du Fürst der Kirche Christi Auf das wir würdig werden Seine Verheißungen Amen Amen